Hallo, ich grüße dich in mir. Und ich lade dich jetzt ein, mit mir zusammen dein Herz nach innen zu öffnen und den Ort zu finden, an dem du dich selbst liebst. Du hast dieses Video gerade eingeschaltet, um dies zu tun. Wende dein Bewusstsein nur dadurch, dass du es willst. Nun dem Ort zu, an dem du weißt, dass dort die Antwort auf dein tiefstes Sehnen und der Urgrund deines tiefsten Wunsches liegt. Jetzt, genau jetzt, willst du diesen Ort in dir erfahren. Der Strahl deines Bewusstseins tut immer, immer, was du willst. Augenblick gehorcht er deinem allmächtigen Willen. Setze diesen Willen jetzt bewusst ein. Ihn wie einen Trichter nach innen zu lenken. Ort tief in deiner Mitte. An dem du weißt, dass du dich liebst. Öffne die Flügeltüren deines Herzens nach innen. Und das warme Licht, das sich durch den immer breiter werdenden Spalt nach innen ausbreitet, strömt zielgerichtet an diesen einen Ort, diesen einen Grund, diesen einen Punkt, an dem die Erkenntnis sitzt, wie sehr und bedingungslos und frei und grenzenlos du dich liebst. Lass diesen Ort in dir wieder in Besitz. Er ist dein. Er war immer dein. Und er hat still und ruhig und friedlich in dir gewartet. Auf dein bewusstes Anspruch nehmen. Fühle,
Phase deiner Selbstliebe, eines ganz natürlichen, aus dir heraus fließens, dich nährt mit ihren lebendigen Wassern, dich durchströmt, durchfließt, durchzieht in ihrer allmächtigen, omnipräsenten Gegenwart, ihrem Allsein und ihrem Ewigsein. Gott lieben ist sich selbst lieben. Gott ist Selbstliebe. Er liebt sich selbst. Es liebt sich selbst. Weil es alles liebt, was es ist. In jeder Facette. Gott liebt sich in jeder seiner Facetten. Gott liebt sich in jedem einzelnen Aspekt von sich selbst. Es gibt nicht eine dunkle Stelle in Gott. Alles ist Licht und reflektiert Gott. Nun weißt du wieder, was du willst. Ich will in allem, was sich durch mich ausdrückt, Gott reflektieren, mich selbst reflektieren, mich selbst als einzigartige Facette, als einzigartige Farbe, als einzigartige Wirkung Gottes. Und als dies gehe ich nun und liebe mich in allem, was ich erfahre. Liebe dein Gotteslicht. Und lass es von selbst ganz natürlich und anstrengungslos und unwillkürlich leuchten. Ich danke dir dafür. Ich danke dir für dein Licht und deine Selbstliebe. Und ich kann sie fühlen in mir. Amen.